Kennt sicher Trüffelschwein, oder? Das sind meine Dia-Schwein. Los? Wo ist dein Freund? Hast du gefunden? Da? Hm? Nicht? Dort hinten? Also an der Mine. Voll sinnlos. Ich habe die einfach da unten gefunden, Mann. Was ich gerade am Machen bin, das seht ihr ein anderes Mal. Auf jeden Fall möchte ich noch etwas zeigen, etwas Lustiges, was ich gesehen habe. Warte, wo war jetzt der Scheiß wieder gewesen? Ah, ich habe mich schon wieder verirrt. Ja, ich zeige es euch, wenn ich es wieder gefunden habe. Hey! Hast du noch mal eins? Hast du das gefunden? Hä? Hast du das gefunden? Nicht? Ups. Was ich gesehen habe, ist einfach ein Grassblock. Also dort mit Gras. Ups. Einfach da unten, mitten in der scheiß Höhle rein. Ich muss so lachen. Ah, ich finde ihn grad nicht mehr. Ja, ist nicht so wichtig. Ah, ist nicht so wichtig. Aber lustig wär's gewesen. Ich hab gefunden. Schaut, wie geil ist das denn? Schaut, wie geil ist das denn? Hammer. Da werde ich grad mein kleines Grasplattförmli errichten. Voll geil, oder? Haben wir mehr? Ja, perfekt. So, ich bin immer noch das Gleiche am Machen, und zwar das erste Bahngleis, das ich will legen. Aber es ist recht blöd, habe mich jetzt schon wieder verirrt. Nein, von da komme ich. Und irgendwie komme ich einfach nicht ans Ziel. Wir werden es sehen. Ich werde es sehen. Ich werde es im nächsten 2 Parts, wenn die Mobfall abgeschlossen ist, da anfangen. Und ja, bis dort sehen wir uns wieder. Okay, alle zusammen. Das ist Exodus 19. Ihr seht, das ist jetzt mal 2, 23 Blöcke tief. Ich bin mir jetzt mal überlegen, ich habe ja keine Spinne, also brauche ich es gar nicht 4×4. Wird eigentlich ein Block, was könnte runtergehen, lange. Aber ich habe gedacht, ich mache mit euch noch die Schilder her, geschwind. Einfach, dass ihr auch gesehen habt, wie ich das mache. Ich weiss, es ist vielleicht ein bisschen langweilig, aber es gehört halt dazu. Schauen. Da. Da. Ja, perfekt. He. Es nimmt Form an, auf jeden Fall. Ich habe mir übrigens da hinten dran einen Steger und tun. Warte, ich zeig's euch rasch. So, gehen wir mal da raus. Steger rundum. Da werde ich auch noch Glas reinmachen. Also vor allem da wird Glas herkommen, dass ich einfach kann ein bisschen reinschauen kann und falls irgendetwas passiert. Da sind wir eben dran am Rauf. Dann wird es über gefahren und geht dann wieder oben runter. Das muss ich eventuell noch anpassen, indem ich ein bisschen runtergehe oder rauf. Egal, das kommt alles gut. Das ist jetzt noch nicht wichtig. So. Und ich habe mich entschieden, ich werde eine Layer lassen. Also, ich brauche, glaub ich, ein bisschen mehr Steine noch. Das eine Spawning Pad langt für den Anfang, weil ich habe grosse Pläne. Ja. Ich möchte es noch nicht verraten. Und was ich in diesen Gängen gemacht habe, das ist mein nächstes Projekt. Das will ich fertig haben, bis 1.3 rauskommt. Aber das kann ich natürlich nicht versprechen, weil das kann jederzeit kommen. Jederzeit kann das kommen. Und ich freue mich drauf. Es wird hure geil mit Emeralds. Es wird genial. So. Überall die Schilder sind im Wasser. Ja, eins. Eins hätte ich noch. Da. Gut. Eigentlich habe ich mich gerade entschieden, ich mache das wieder allein weiter. Müsst ihr nicht zuschauen. So, ich fülle noch rasch meine Kessel auf. Weil ich weiss vor allem gar nicht, was ich soll labern. Das ist so der Hauptgrund. So. Gut, also wir werden uns wieder sehen, wenn ich da fertig bin. Alright, ich bin da oben. Also, sprich mal da. Jetzt muss ich halt wieder provisorisch da Blöcke her tun, dass man das Wasser nicht blöd umeinander spült. Aber dort wird dann Glas herkommen. Und jetzt muss ich mich eben entscheiden, mache ich es 1 oder 2? Ich glaube, ich mache es 1 jetzt das mal. Ich kann es mal testen und mal schauen, wie das dann wird. Oh oh. Ja. Habe ich befürchtet. Da ich noch die Rüstung anhabe, bin ich nicht gestorben. Aber ich glaube, sie werden im Moment sterben. Das ist egal. Dann habe ich einfach mal Drops, oder? Das können wir dann nachher wieder ausbessern. Und das mit dem Schild herplatzieren, das hätte ich sollen besser wissen. So. Jetzt warte, wie machen wir das? Ich brauch's da hinten auf jeden Fall. Geht's so? Wieso gehst du dort runter Wasser? Aha, muss ich echt noch rasch updaten. Ja. So. Es fließt daher. Und eben dort hinten dran muss ich natürlich auch noch wieder. So. Gut, das soll's eigentlich sein. Jetzt holen wir noch rasch Glas. Und dann können wir den ersten Testlauf machen. Ah ja, ich brauche Hilfe. Und zwar irgendwie... Ja, erstens die braune Wolle mal noch. Und zweitens, irgendwie komme ich da nicht zu Schlag mit dem Design. Es sieht einfach nicht cool aus. Ich habe zwar verschiedenes Braun gemischt. Bin da immer wieder go den Grind anschauen und hab probiert, das Richtige zu finden. Aber ihr seht da oben rechts... Oh, ich wollte zeigen. Da oben rechts hat es zum Beispiel noch so ein Hellbraun drin, das ich da unten noch brauche. 1, 2, 3... Ja, jetzt heb mal still, ich sollte das Korn haben. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Es hat irgendwie viel mehr Farben. Und schickt mir doch mal Pictures über Skype oder so, wenn ich on bin. Oder einen Link, wo ihr mir zeigt, wie ihr das gemacht habt. Es sieht für mich einfach nicht wie eine Kuh aus. Das ist das Problem. Irgendwie das ja, man sieht's schon. Man sieht's schon. Aber wenn ihr bessere Tipps habt, sagt mir das doch bitte. Ja. Wäre ich froh. Ich habe da noch ein bisschen umdesignt, aber es gefällt mir einfach gar nicht. Die Farm wird auch an einen anderen Ort hin. Es ist ja an einen anderen Ort hingekommen. Es ist alles noch provisorisch. Das ist nur meine Farmbase. Mein nächstes Projekt, das ich starte, wird dann sozusagen ein Zuhause. Ja. Und dann werden wir weitergehen. Ich habe grosse Pläne, Leute. Ich werde die Welt erobern. Sozusagen Minecraft-Welt. Was ich geplant habe, ja, ich möchte es eben noch nicht sagen. Das wird alles ganz, ganz gut, sage ich euch. Ich bin gerade am Warten, dass der Sand gemacht wird. Ich habe gemeint, ich habe irgendwo noch Glas gehabt, aber es ist irgendwie verschwunden. Es ist einfach verschwunden und auch für die Hühnchen da werde ich noch eine Hühnermaschine machen. So mit Wasser, wo dann nur die Eier oben runterkommen. Wird gut. Die wachsen nicht, weil sie kein Licht haben, glaube ich. Aus dem Grund könnte man auch noch da den Half-Slab um 1 erhöhen und eine Fackel draufsetzen. Werde ich, glaube ich, auch grad machen. Jetzt ist noch rasch ansäen da. So. Ja, ich muss jetzt noch arbeiten. Es ist 11 Uhr am Morgen und ich muss heute erst um 12:30 anfangen. Ah, wo habe ich die Half Slabs in der Grümpelkammer? Ich habe angefangen, mein Zeug ein bisschen sortieren. Also da unten noch gar nichts. Das ist alles noch pur Ghetto. Aber zum Beispiel da ist jetzt meine Farmkiste. Das nehme ich gerade mit zum Paaren wieder. Sieht relativ scheiße aus, aber es wächst alles. Das ist die Hauptsache. Da könnte man es eigentlich auch machen. Komm. Ja, Provisorium. Da meine heile Kiste, wo ich noch nicht hineinschaue. Dort ist eben das weitere Projekt geplant. Und, ja, nein, das werde ich auch dann sagen, wenn es anfängt. Jetzt sind wir am Warten auf den Sand und aufs Glas. Dann noch rasch paaren, ich habe es wieder umgefärbt. Ja, machen Babys. Schweine. Die brauche ich auch zum Essen und natürlich meine Diamantenschweine. Ja. Die da habe ich mal schon geschlachtet. Aber wie ihr seht, ich bin immer fleissig am Kühe paaren, das ist das Wichtigste. Du noch. So. Freuen sich immer, wenn ich komme. Habt ihr gesehen? Die freuen sich jedes Mal, wenn das Schwert kommt. Da freut sich nämlich darauf, dass wieder mehr Platz hat. So. 44 lange. Gehen wir wieder zu den Möpfern. So. Alright. Ja, Wasser, schon gut. Bleib du dort. Ah, dass wir dann auch ein bisschen zuschauen können. Und da ist das Licht auch nicht egal. Gut. Dann muss ich nur noch da wieder alles verkleinern, dass es eins... Ah, ich wollte sagen, hä? Dass es eins schmal ist, oder? Das werde ich rasch offscreen machen, werden wir für das noch ein bisschen Stein holen und wir sehen uns dann gerade wieder unten, wenn ich anfange, die Fackeln wegzunehmen. So. I'm ready. Ich werde mir da noch mal ein paar Sicherheitsbrückchen hermachen. Den Rest hier noch ausbessern. So. Und das ist immer der spannendste Teil, finde ich so. Klar, es wird jetzt nicht hocheffektiv sein, aber für den Anfang langt's. Und das werden dann bald andere im Abfallen kommen noch. Und ich würde sagen, dann geht's ab. Dann braucht man nie mehr irgendeine andere Mobfalle. Gut, ja, das ist, glaub ich, die einzige, die da hinten steht. He? Gut. Letzter Block. Und dann soll es hier nicht dunkel sein. Das werden wir noch rasch testen. Ah nein, da ist ein Wasserkanal, gell? Ja. Und zwar... Machen wir das so. Sieht gut aus, hä? Tipptopp. Irgendwo ein Guckloch wäre halt schon nicht schlecht, wenn wir das auch grad da noch machen. Immer der blöde Wasserkanal. Machen wir es da, hä? Ah, nein! Gut, schau ich nochmal rein. Sehr gut. Ah. Das tue ich wieder abdecken und markiere, dass da mein Guckloch ist. So. Und jetzt muss ich nochmal rein. Crap. Du Ding, haltest alles auf. Jetzt aber. Ich weiss nicht, wieso ich das vorher nicht gesehen habe. Ich weiss nicht, wieso das noch kein Mob spawnt, aber eben. Whatever. Half-Slabs sind sicher nicht, das ist nur gegen die Spinnen. Vielleicht brauche ich wirklich mehr Ebenen. Ich gehe jetzt mal dort herstehen. Go warten. Wir sehen uns sonst wieder, wenn ein paar Mobs hat oder eben nicht. Also sie hat nicht funktioniert. Jetzt bin ich mal da in die Nacht schauen, ob überhaupt ein Mob spawnt. Ja mal, das schon. Ey, ich weiss nicht, was läuft. Ich sag's euch. Mobs hat's einmal. So ist mein Loch. Ich bin irgendwo da, bin ich rausgekommen. Da. Ja, ich bin auf der Suche nach diesen Mobs gsi, die da unterirdisch noch könnten sein, aber es hat keine und jetzt ist halt grad Nacht geworden. Ich weiss es nicht, Leute. Habt ihr eine Idee, warum mit die Mobfalle nicht funktioniert? Wenn ja, schreibt es mir doch bitte. Ich baue sie eigentlich immer so und bis jetzt hat sie ja wunderprächtig funktioniert. Da habe ich einen Testraum gemacht. Okay. Also Mob-Spawning funktioniert. Warum dann nicht einfach in meinem scheiß Kämmerli unten, hä? Bin ich zu wenig weit weg? Kann's das sein? Warte, jetzt muss ich's. Kann's das sein? Mann, ich muss gleich arbeiten, schiss mich an. Einfach leer. Also der Half-Slab liegt sicher nicht. Die haben genug Platz zum rundum spawnen. Und ich will einfach keine Drecksspinne. Verstopfen nur alles. Jetzt gehen wir nochmal schauen. Immerhin habe ich rote Pilze. Oh, Leute, ich check's nicht. Liegt's an den Tieren? Dass schon zu viele Mobs oder Entities da sind. Es geht aber... Es sind nur etwa 45, 50 da. Müsste theoretisch doch bei mir rein können spawnen. Wieso habe ich keine Mobs da drinnen? Einer ist in der Nähe. Und dort sind sicher nicht meine Tiere auf dieser Höhe, oder? Oh oh, ganz schlecht. Aber da auch, es hat kein Mobs rum. Ich check's einfach nicht. Und vorher war Nacht, als wir es getestet haben. Was sind jetzt die 21 gewesen? Über mir sind 50. Ja, keine Ahnung, helft mir bitte. Wenn ihr eine Idee habt, schreibt es rein. Und sonst werde ich dann einfach noch ein bisschen weiter suchen und rumprobieren, weil I don't get it. Da vorne sind auch an die 30. Okay, da muss irgendwo noch ein ganz dunkler Raum sein. Ich suche den mal. Aber ich verabschiede mich wahrscheinlich lange jetzt dann nicht mehr, um das aufzunehmen. Wir sehen uns sonst das nächste Mal wieder oder noch in diesem Part. Ich weiss nicht, ich nehme manchmal nicht mehr Zeit auf. Ich schneide es einfach zusammen. Wir sehen uns das nächste Mal. Jupp, schaut das mal an. Da ist mir nicht aufgefallen und gerade hinten dran hat es noch dunkle Cave, was könnten spawnen. Das muss ich aufhellen. Aber das wäre es ja schon. Und es hat keinen einzigen Mob drinnen gehabt. 9 sind noch dort hinten, 9 bis 10. Ja, jetzt mal schauen, vielleicht finde ich da gerade noch etwas. Ich schaue da aufs E. Oben links. Und ihr seht, jeder Gegenstand, der liegt, jeder Mob, der unten läuft, erhöht das. Jetzt liegen so 15 da, wenn ich jetzt drüber laufe, sind es wahrscheinlich 10, 11. Ja. Seht ihr? Auf das schaue ich. Also, ich mache mich da noch ein bisschen dran zum Ausleuchten und hoffe dann, dass das bewirkt, dass die Mobs bei mir reinspawnen. Und sonst habe ich keine Ahnung, echt nicht. Ist halt ein Fail. Aber es sollte funktionieren, Kopf. Minecraft ist ja nicht anders als vorher. Ich habe es auch schon mit 1.2.5 gespielt. Kommt alles gut. Kein Wunder. Ey. Kein Wunder. Wenn es da einen Spawner hat. Und alles da am Rummeucheln ist. Nein, keine Cocoa Beans. Schade, schade, schade. Aber da werden all die Mobs rumwuseln. Ja, seht ihr, darum funktioniert sie nicht. Gut, ich weiss, was ich als nächstes zu tun habe. Wir sehen uns sonst ein anderes Mal wieder, oder wenn wir gemeinsam gehen, die Höhle erforschen. He? Bis dann, euer Exodus 19. Peace!